Willkommen bei Sonntagspredigt, dem Podcast der Gute-Nachricht-Mission. Jede Woche teilen wir die Predigt unseres Sonntagsgottesdienstes, eine Botschaft der Hoffnung, der Vergebung und der Liebe Gottes. Wir glauben, dass die frohe Botschaft für jeden Menschen bestimmt ist. Schön, dass du dabei bist. 제가 얼마 전에 한번 이 물이 순환하는 이야기를 했잖아요. Und kürzlich habe ich darüber geredet, wie der Wasser fließt. 하늘에서 비가 내리고 Der Wasser fällt vom Himmel 이 비가 땅을 적시고 und der Regen macht die Erde nass. 이 물들이 강으로 흘러가서 결국 바다로 흘러가는 거예요. Und die Wasser fließen ab auf der Erde und zum Meer. 이게 다시 위로 올라가야 비가 또 내릴 수 있는 겁니다. Und nur wenn das Wasser wieder in den Himmel steigt, kann auch wieder Regen fallen. 근데 물이 이 땅으로 갔다가 강으로 가면서 이 물에 많은 오염 물질이 들어간대요. Aber dann, wenn der Wasser vom Himmel fällt und durch den Fluss zum Meer kommt, wird es ganz oft schlecht. 더러운 것들이 물에 많이 묻는데요. Das heißt, viel Dreck und Verschmutzung landen dann auf dem Wasser, im Wasser. 근데 여러분 이거 바다에서 이제 다시 수증기가 되어 가지고 물이 위로 올라가는데 Aber dann steigt das Wasser wieder in den Himmel 참 하나님 너무 신기하게 만드신 거예요. als Dunst und der ganze Zyklus ist sehr faszinierend. 물에 여러 가지 더러운 성분들이 많이 섞여 있었는데 Denn es sind ganz viele schmutzige Partikel im Wasser 또 여러분들이 세수할 때 비누 쓰잖아요. und wenn wir die Hände waschen oder das Gesicht waschen, nutzen wir so Handseife. 특히 여자들 화장 지운다고 물 많이 쓰잖아요. Und viele Frauen nutzen viel Wasser, damit sie ihre Schminke abbekommen. 그 물들이 전부 다 바다로 흘러가요. Aber all die Wasser fließen ab zum Meer. 근데 참 감사한 게 물이 증발될 때 모든 더러운 것은 딱 내두고 순수한 물만 올라간대요. Aber wenn das Wasser verdunstet, bleiben alle schmutzigen Partikeln da und nur die reinen Partikeln werden dann verdunstet. 그래 다시 비가 내리니까 이게 깨끗한 물이 된단 말입니다. Und wenn es wieder Niederschlag gibt, dann heißt es ist reines Wasser. 이런 물이 순환하는 것처럼 Und so wie das Wasser zirkuliert. 아침에 이 비가 내리는 이 모습을 보면서 너무 기분이 좋은 거예요. Es hat mir so gut getan, als ich am Morgen den Regen gesehen habe. 야, 이렇게 하나님이 우리 인생에 하나님의 일에 은혜를 베풀지 않으면 우리가 얼마나 건조하게 인생을 살까? Und unser Leben wäre so trocken, wenn Gott uns keinen Regen im Leben geben würde. 안 그렇습니까? Ist das nicht wahr? 진짜 우리 인생에 하나님의 은혜가 빠지면 얼마나 인생이 드라이해 버리겠습니까? Wie trocken wäre denn unser Leben ohne den Segen Gottes? 예. 다시 비가 되기 위해서 여러분 물이 위로 올라가야 되는 것처럼 Und damit wir wieder Regen haben, muss das Wasser verdunsten. 여러분 어떤 사람들에게는 하나님의 은혜가 멈추는 사람들이 있습니다. Aber dann gibt es Menschen, bei denen der Segen Gottes irgendwo aufhört. 예, 똑똑한데 Es gibt kluge Menschen 뭔가 잘하는 것 같은데 und man denkt, ja, die Person kann vieles. 어떤 사람한테는 하나님의 은혜가 이제 멈춰버리는 거예요. Aber dann gibt es Menschen, bei denen der Segen Gottes aufhört. 하나님의 은혜가 안 내려오니까 모든 걸 내 힘으로 다 풀어나가야 되는 겁니다. Und weil sie keinen Segen haben, müssen sie alles aus ihrer eigenen Kraft machen. 여러분 그것처럼 힘들고 피곤한 인생이 없다는 거죠. Aber das ist das Leben, das am meisten einen ermüdet. 왜냐하면 하나님 비를 내렸으면 이 물이 다시 위로 올라가야 되는 것처럼 Denn Gott hat uns den Regen gegeben und dieses Wasser muss wieder in den Himmel steigen. 여러분 하나님 우리 모든 인간에게 선인이든 악인이든 하늘에 똑같이 비를 내리신다 그랬거든요. Und es steht geschrieben, dass Gott jedem Menschen, ob gut oder schlecht, Regen zulässt. 너는 교회 잘 나오니까 내가 비를 좀 더 내리겠다. 이거 아니에요. Er würde nicht sagen, nur weil du öfter in die Gemeinde gehst, gebe ich dir ein Stück mehr Regen. 하나님 모든 인생에 똑같이 비를 내리신다 그랬습니다. Sondern in jedem Leben eines Menschen gibt er dieselbe Menge an Regen. 하나님의 은혜를 주시는데 Gott gibt uns genauso Segen. 은혜를 받아들이고 Und wenn wir den Segen akzeptieren, 기뻐하고 wenn wir es annehmen und uns darüber 그다음에 freuen, 여러분 이게 올라가야 됩니까? 안 올라가야 됩니까? dann muss die Freude wieder in den Himmel steigen, oder? 여러분 그게 뭐라고 했습니까? Und wie nennen wir das Ganze? 기억납니까? Erinnern Sie sich daran? 항상 기뻐해라. Freue dich immer 쉬지 말고 기도해라. und bete ohne Pause 범사에 감사해라. und
danke ihm für jederzeit und für alles. 예, 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Denn das ist der Wille Gottes im Christus Jesus. 예, 하나님의 뜻은 하나님의 은혜를 받고 우리 마음에 하나님을 향하여 감사가 올라가야 된다는 거죠. Der Wille Gottes bedeutet also, dass wir den Segen Gottes erhalten und unser Dank wieder in den Himmel zu Gott steigt. 예, 많은 사람들이 하나님의 은혜를 입는데 Und viele Menschen erhalten den Segen Gottes, 이게 다시 하나님을 향하여 감사가 안 올라가는 거예요. aber es geht dann nicht wieder zurück zu Gott und auch nicht in der Form von Dankbarkeit. 예, 하나님을 향하여 뜨거운 감사한 마음이 없는 거예요. Das heißt, wir haben nicht diese große Dankbarkeit gegenüber Gott. 여러분, 그건 뭡니까? Was haben wir dann, 예, 하나님께 감사하지 않는 것은 wenn wir keinen Dank an Gott haben? 이 모든 건 내가 잘하고 있다 이 말이에요. Dann heißt es, ich denke mir, ich tue alles. 내가 하는 거지 무슨 하나님이야. Ich bin doch der, der etwas tut, nicht Gott. 무슨 하나님의 은혜야. Wo bleibt denn der Segen Gottes? 내가 노력해서 이렇게 인생을 만들어 왔지. Ich habe doch mein Leben selbst gegründet. 예, 정말 어리석은 생각을 하고 있는 사람들입니다. Und es gibt so viele Menschen, die solche törichten Gedanken haben. 그래서 하나님이 그 사람의 인생에 비를 이제 멈춘다고 성경에 이제 그렇게 되어 있습니다. Und in der Bibel steht, für solche Menschen hört dann der Regen auf. 예, 여러분 삶에 어려움이 있고 문제도 있습니다. Und im Leben gibt es Schwierigkeiten und es gibt auch Probleme. 하지만 여러분 마음속에 끊임없는 하나님을 향한 그 감사한 마음이 있어야 되는 거예요. Aber was wir in unserem Herzen benötigen, ist ein Dank, der ohne Pause fließt zu Gott. 예, 여러분 우리가 이래 말씀을 들으면서 Und während wir das Wort hören 또 여러분들이 성경을 읽고 und während sie in der Bibel 또 lesen 기도하고 und während sie beten 성도들과 교제하고 und während sie mit den anderen Geschwistern Gemeinschaft führen, 이래 하면서 우리 마음에 다시 하나님을 향한 감사와 기쁨을 돌려보내 드릴 수 있다는 겁니다. während all den Dingen können sie Dankbarkeit und Freude zu Gott zurückgeben. 예, 오늘은 우리 사무엘상 30장 읽도록 하겠습니다. Lassen Sie uns heute 1. Samuel Kapitel 30 lesen. 사무엘상 30장입니다. 1절입니다. Vers 1. 다윗과 그의 사람들이 제3일에 시글락에 이를 때 아말렉 사람들이 이미 남방과 시글락을 침노하였는데 그들이 시글락을 쳐서 불사르고 Als nun David samt seinen Männern am 3. Tag nach Ziklag kam, da waren die Amalekiter in das Südland und in Ziklag eingefallen und sie hatten Ziklag geschlagen und es mit Feuer verbrannt. 거기 있는 대소 여인들을 하나도 죽이지 아니하고 다 사로잡아 끌고 자기 길을 갔더라. Und sie hatten die Frauen und alles, was dort war, weggeführt, vom kleinsten bis zum größten. 다윗과 그의 사람들이 성에 이르러 본즉 성이 불탔고 자기들의 아내와 자녀들이 사로잡혔는지라. Als nun David samt seinen Männern zur Stadt kam, siehe, da war sie mit Feuer verbrannt und ihre Frauen, ihre Söhne und Töchter waren gefangen weggeführt worden. 다윗과 그와 함께한 백성이 울 기력이 없도록 소리를 높여 울었더라. Da erhoben David und das Volk, das bei ihm war, ihre Stimmen und weinten, bis sie nicht mehr weinen konnten. 다윗의 두 아내 이스라엘 여인 아히노함과 갈멜 사람 나발의 아내 되었던 아비가일도 사로잡혔더라. Auch die beiden Frauen Davids, Achinoam, die Israeliten, und die Abigail, die Frau Nabals des Karmeliters, waren gefangen weggeführt worden. 백성이 각기 자녀들을 위하여 마음이 슬퍼서 다윗을 돌로 치자 하니 다윗이 크게 궁급하였으나 그 하나님 여호와를 힘입고 용기를 얻었더라. Und David war sehr bedrängt, denn das Volk wollte ihn steidigen, weil die Seele des ganzen Volks erbittert war, jeder wegen seiner Söhne und wegen seiner Töchter. David aber stärkte sich in dem Herrn, seinem Gott. 다윗이 아히멜렉의 아들 제사장 아비아달에게 이르되 청컨대 에봇을 내게로 가져오라. 아비아달이 에봇을 다윗에게로 가져오매 Und David sprach zu Abiathar, dem Priester, dem Sohn Ahimelechs, bring mir doch das Ephod her. Und als Abiathar das Ephod zu David gebracht hatte, 다윗이 여호와께 묻자고 가로되 내가 이 군대를 쫓아가며 미치겠나이까 여호와께서 대답하시되 쫓아가라 네가 반드시 미치고 정령 도로 찾으리라. da fragte David den Herrn und sprach, soll ich dieser Horde nachjagen, werde ich sie einholen? Er sprach zu ihm, jage ihnen nach, denn du wirst sie gewiss einholen und du wirst gewiss Rettung schaffen. 이에 다윗과 그와 함께한 600명이 가서 부솔신에 이르러는 뒤떨어진 자를 거기 머물렀으되 Da zog David hin samt den 600 Mann, die bei ihm waren, und als sie an den Bach Besor kamen, blieben die Zurückgebliebenen stehen. 곧 피곤하여 부솔 시내를 건너지 못하는 200인을 머물렀고 다윗은 400인을 거느리고 쫓아가니라. Und David jagte nach, er und 400 Mann, und 200 Mann, die zu ermattet waren, um über den Bach Besor zu bleiben, blieben zurück.
예, 10절까지 읽었습니다. Wir haben bis Vers 10 gelesen. 예, 오늘 이 부솔 시내를 건너가는 400명이 있고 Wir haben heute hier 400 Männer, die über den Bach Besor gingen. 건너지 못하는 200명이 있습니다. Und dann gibt es 200, die nicht über den Bach Besor gehen. 여러분 지금 도적들이 와서 아내와 자식들을 잡아간 거예요. Und wie Räuber sind sie hergefallen und haben ihre Frauen und Kinder weggeführt. 여러분 얼마나 급하겠습니까? Das heißt, sie sind in einer dringenden Situation. 예, 도적들이 아내와 자식들을 잡아갔는데 Wie Räuber kamen sie her über die Kinder und ihre Frauen. 여러분 당연히 남편으로서 아버지로서 쫓아가서 잡아야 되잖아요. Ist es nicht selbstverständlich, dass man als Mann und als Vater die nachjagen und sie wieder zurückerobern muss? 예, 처음에는 다 슬퍼했어요. Anfangs waren alle traurig. 야, 우리 아내를 뺏겼다. Unsere Frau wurde uns weggenommen. 야, 내 자식을 뺏겼다. Unsere Kinder wurden uns weggenommen. 내 삶의 터전이 다 무너졌다. Und die Basis meines Lebens ist zerbrochen. 처음에는 울 기력이 없도록 울고 슬퍼했다고 했습니다. Es steht, dass sie ihre Stimme erhoben und weinten, bis sie nicht mehr konnten. 그 다음에 이제 너무너무 화가 나니까 이 화를 누구에게 돌리고 싶은 거예요. Und sie waren alle wütend und irgendwo musste diese Wut abbekommen. 예, 그게 이제 다윗이었습니다. Und David wurde dann quasi als Zielscheibe gewählt. 다윗 때문이야. Und sie sagten, es ist wegen David. 우리가 괜히 다윗을 따라다니다가 우리 인생 망한 거야. Warum sind wir nur David gefolgt und jetzt ist unser Leben am Ende? 다윗이 우리를 똑바로 못 이끌어 준 거야. Es liegt an Davids Führung, weil er uns nicht richtig geleitet hat. 왜 하필 내 인생에 다윗을 따랐던가? Warum habe ich denn ausgerechnet David 이 ausgewählt? 모든 책임을 다윗에게로 이제 돌리기 시작하는 거예요. Sie haben angefangen, alle Verantwortung auf David zu tun. 그러면서 다윗을 이제 돌로 치려고 했다는 겁니다. Und sie wollten David steinigen. 예, 성경에 왜 다윗이 위대한 왕이냐 하면 Und in der Bibel finden wir David als einen geachteten König. 예, 모든 사람이 절망할 때 다윗은 다른 마음을 가지는 거예요. Und das liegt daran, dass David immer ein anderes Herz hat, auch wenn alle anderen verstört sind. 예, 모든 형편은 절망인데 Denn die ganze Situation spricht dafür, dass man Hoffnung verlieren sollte. 예, 아내도 빼앗기고 자식도 빼앗겼죠. Ihre Kinder, ihre Frauen, sie wurden ihnen weggenommen. 믿었던 부하들이 배반을 하죠. Und seine Diener, sie haben ihn betrogen. 진짜 사방을 둘러봐도 어떤 소망도 보이지 않는 시간인데 Und er könnte überall hinschauen und er würde keine Hoffnung finden. 예, 그때 다윗은 여호와로 말미암아 힘을 얻더라는 겁니다. Aber es steht geschrieben, dass David im Gott seine neue Kraft schöpfte. 그리고 하나님께 묻기 시작했고 Und er hat angefangen, Gott zu fragen. 하나님, 내가 쫓아가면 도적들을 잡을 수 있습니까? Herr, wenn ich den nachjage, werde ich sie einholen. 하나님이 쫓아가라. Und der Herr sagte, ja, folge ihnen nach. 네가 반드시 미치고 정령도로 찾으리라고 이렇게 약속을 하신 겁니다. Und er hat ihm versprochen, du wirst sie gewiss einholen und alles wieder zurückfinden, was du verloren hattest. 다윗이 하나님의 약속을 듣고 이제 부하들한테 이야기를 한 거예요. Und David vertraute auf das Versprechen Gottes und spricht zu seinen Dienern. 여러분 그만 슬퍼하십시오. Und er sagt, hört auf, euch zu beklagen. 이제 우리 일어납시다. Und jetzt müssen wir aufstehen. 우리 슬픔에서 일어나서 우리 달려갑시다. Lass uns das ganzen Trauer liegen und lassen wir uns nachjagen. 하나님이 약속하셨습니다. Denn Gott, er hat uns versprochen, 쫓아가면 반드시 미치고 정령도로 찾는다고 약속하셨습니다. dass wenn wir ihnen nachjagen, wir sie einholen werden. 여러분 우리 아내와 자식들이 지금 우리를 기다리고 있습니다. Und unsere Kinder, sie warten gerade auf uns. 여러분 힘을 내십시오. Also versucht ein bisschen Kraft zu schöpfen. 자 이제 그만 울고 달려갑시다. Und hört auf zu weinen und lasst uns nachjagen. 그 600명이 다윗의 부하가 있었는데 Und David hatte 600 Männer mit sich. 예, 400명은 다윗의 말을 듣고 일어나서 가는 거예요. Und 400 Männer haben auf David gehört und sind aufgestanden und sind ihm gefolgt. 근데 200명은 우리는 못 가겠다는 겁니다. Aber dann gab es 200, die sagten, wir können nicht weiter. 아니 여러분 같이 갑시다. David sagte, kommt doch. 근데 여러분 못 가는 사람들은 이유가 있는 거예요. Aber diejenigen, die nicht weiter können, haben immer einen Grund dafür. 왜 못 갑니까? Warum können sie nicht weiter? 지금 아내가 잡혀 있는데 Ihre Frauen sind weggeführt worden. 자식이 아버지를 기다리고 Die 있는데 Kinder warten auf den Vater. 왜 못 가죠? Warum können sie nicht weiterjagen? 여기 9절에 보면 Und Vers 9. 이에 다윗과 그와 함께한 600명이 가서 부솔신에 이르러는 뒤떨어진 자를 거기 머물렀으되
Da zog David hin samt den 600 Mann, die bei ihm waren, und als sie an den Bach Besor kamen, blieben die Zurückgebliebenen stehen. 처음에는 600명이 같이 갔다는 겁니다. Das heißt, am Anfang waren sie alle 600 Männer. 근데 부솔 시내라는 시내를 만난 거예요. Aber dann sind sie auf dem Bach Besor getroffen. 여러분 부솔 시내는 큰 강이 아니에요. Und Besor ist nicht ein riesiger Bach. 작은 시내입니다. Es ist eher ein kleiner Bach. 예, 얼마든지 마음만 먹으면 넘을 수 있는 곳이에요. Man könnte mit eigener Entschlusskraft diesen Bach überqueren. 근데 200명은 나는 여기 못 넘겠다는 겁니다. Aber 200 Männer sagten, ich kann hier nicht weiter. 아, 나는 못 갑니다. Ich kann hier nicht weiter. 왜냐하면 Weil, 10절에 보면 Vers 10, 곧 피곤하여 부솔 시내를 건너지 못하는 200인을 머물렀고 hier steht, 200 Mann, die zu ermattet waren, um über den Bach Besor zu gehen, blieben 여러분 zurück. 이 200명은 나는 피곤하다는 거예요. Die 200 meinten, sie sind zu müde. 나는 너무 큰 슬픔을 겪었어. Ich habe einen zu großen Trauer 나는 erlebt. 너무 큰 상처를 Das 당했어. hat mir eine zu große Wunde hinterlassen. 아, 나는 너무 피곤해 이제. Und jetzt bin ich viel zu müde. 난 더 이상 따라가고 싶지 않아. Und ich will nicht weiter jagen. 여러분 우리 인생에 이런 시간이 온다는 겁니다. Aber auch in unserem Leben kommen solche Zeiten. 여러분 건너갈 수도 있고 Man kann rübergehen, 머무를 수도 있고요. man kann zurückbleiben. 여러분 이거는 피곤해서 못 건너가는 게 절대 아니라는 겁니다. Aber das ist nicht, weil man müde ist, dass man nicht rübergehen kann. 그럼 나머지 400명 어떻게 건너갔냐는 거예요. Weil dann stellt sich die Frage, wie haben es dann die 400 Männer geschafft, die weitergingen? 여러분 400명은 더 건강한 사람들입니까? Waren es dann 400 gesündere Männer 체력이 뛰어난 사람입니까? oder Männer, die mehr Ausdauer hatten? 그게 아닌 거죠. So war das nicht. 예, 우리 인생에 한계를 만날 때가 있습니다. Manchmal treffen wir in unserem Leben auf Grenzen. 그때 이것을 넘는 사람이 있고요. Und dann gibt es Menschen, die überqueren, die gehen über die Grenze 그 hinaus. 앞에서 그냥 주저앉아 버리는 사람이 있다는 겁니다. Dann gibt es Menschen, die bleiben an der Grenze stehen. 여러분 정말 재밌는 건 뭐냐 하면 Und wirklich faszinierend ist, 이제 400명이 다윗을 따라갔어요. also die 400 Männer, die sind David gefolgt. 도적대들을 만난 겁니다. Und sie haben die Räuber getroffen. 그래가지고 다 죽이고 아내하고 자식들을 찾은 거예요. Und sie haben die alle geschlagen und haben ihre Kinder und Frauen zurückbekommen. 여러분 아내하고 자식이 얼마나 기쁘겠습니까? Und können Sie sich vorstellen, wie froh die Kinder und die Frauen waren? 저기 보니까 남편이 칼을 휘두르면서 도적들을 막 무찌르고 있는 거예요. Sie sehen aus der Ferne, wie ihr Mann mit einem Schwert ihre Feinde zerstückelt. 엄마가 이야기합니다. Und die Mutter spricht dann, 야 주성아 저기 봐 아빠야 아빠. hey Jusong, schau mal, da ist Papa. 아빠가 지금 우리를 위해서 여기까지 왔어. Papa ist für uns den ganzen weiten Weg gekommen. 주성이가 보니까 진짜 아빠가 칼을 휘두르고 있는 겁니다. Und Jusong, er sieht hoch und sieht seinen Vater, wie er mit dem Schwert kämpft. 와 아빠다. Und er freut sich, wow, das ist Papa. 그리고 막 달려가가지고 아빠를 끌어안고 Und er würde hinlaufen und dem Papa in den Arm fallen. 얼마나 행복하겠습니까? Und wie glücklich wären sie. 근데 한 여자가 온 거예요. Aber da steht eine Frau 혹시 우리 남편 못 봤습니까? und fragt dann, haben Sie vielleicht meinen Mann gesehen? 우리 애기 아빠가 안 보이는데요. Ich sehe nicht den Vater meines Kindes. 지금 막 곳곳에 남편하고 끌어안고 자식하고 끌어안고 이런 막 눈물겨운 장면들이 곳곳에 일어나고 있는데 Hier und da schließen sich die Familien zusammen und es ist eine wirklich also eine Sache, wo die alle weinen und freuen. 야, 한 200명 되는 여자들이 그냥 앉아 있는 거예요. Aber dann sehen wir ungefähr 200 Frauen, die sitzen einfach da 남편 찾고 있는 거예요. und suchen nach ihrem Mann. 남편하고 만나서 포옹하는 아내들이 400명. 400 Frauen, die ihre Männer gefunden haben und ihnen in die Arme fallen. 200명 여자들은 계속해서 우리 남편 어디 갔지? 우리 남편 어디 갔지? Und dann 200 weitere Frauen, die aber immer weiter nach ihrem Mann suchen. Wo ist mein 혹시 우리 Mann? 남편 못 봤어요? Haben Sie mal meinen Mann gesehen? 아니 우리 남편 예찬이 어디 갔어요? Ja, wo ist mein Mann Jeshan? 아, 그 부술시내 나무가에 앉아 있어요. Ja, er liegt am Baum vom Bach Besor. 뭐라고요? Wie 앉아 bitte? 있다고요? Wie bitte? Er sitzt 왜 da. 혹시 뭐 어디 다리라도 부서졌어요? Hat er sich denn das Bein gebrochen? 기부스에서 안 온 거죠? Er hat doch einen Gips, oder? 아니요, 팔이 조금 부서졌는데. Nein, es ist was Kleines am Arm. 그랬다고 안 와요? Nur deswegen ist er nicht gekommen? 이놈의 인간 내가 그럴 줄 알았어. Ah, dieser Schurke, ich wusste es doch. 왜 내가 예찬이하고 결혼해가지고 Warum habe ich bloß Jeshan geheiratet? 집에 가기만 해라. 이 인간 죽었어. Sobald ich nach Hause komme, bringe ich ihn um.
예찬이는 이제 평생 아내한테 꼭 잡히는 거예요. Und Nishan ist dann für immer in der Hand seiner Frau. 그래요, 안 그래요? Oder nicht? 아이들이 늘 예찬이 욕하겠어요, 안 하겠어요? Und die Kinder würden immer über Jeshan lästern. 아빠 그때 어디 있었어요? Papa, wo warst du da? 아빠 우리 잡혀 끌려갈 때 아빠 어디 있었어요? Als wir gefangen genommen wurden und weggeführt wurden, wo warst du da? 그럼 뭐라고 얘기하겠습니까? Und was für eine Antwort kann er ihnen geben? 그냥 아빠가 피곤했어. Papa war müde an dem Tag. 이유가 됩니까? Ist das ein Grund? 아빠 그럼 다른 아빠들은 다 왔는데 왜 아빠만 피곤해요? Alle anderen Väter sind doch gekommen, aber warum warst du denn als einziger so müde? 이거 무슨 할 말이 있겠느냐는 거예요. Ich meine, wie kann man sich denn überhaupt rechtfertigen? 여러분 인생이 행복해지는 사람이 있고 Es gibt Menschen, die finden Glück in ihrem Leben. 정말 인생이 부끄럽고 고통스러워지는 사람이 있다는 겁니다. Und dann gibt es Menschen, die führen ein schamvolles Leben und das führt letztendlich zu Leid. 어디에서 그게 나눠지느냐 하면 Und wo scheiden sich denn die Wege? 우리 모두는 인생에서 한계를 만나게 됩니다. Denn wir alle treffen irgendwann auf eine Grenze im Leben, 야, 이거는 내가 넘을 수 없다. wo wir sagen, das kann ich nicht überwinden. 여러분, 얼마 전에 영국에서 마라톤 대회가 있었습니다. Also vor kurzem gab es einen Marathonlauf in England. 그때 이제 우승한 선수가 있는데 Und es gibt dort einen Läufer, er hat den ersten Platz gewonnen. 이 사람이 마라톤 2시간의 벽을 깨버렸어요. Und er hat die Grenze von 2 Stunden im Marathonlauf hat er gesprengt. 예, 케냐 사람인데요. Er ist ein Kenianer. 예, 세바스찬 사웨라는 사람입니다. Er nennt sich Sebastian Sawe. 예, 이 사람이 1시간 59분 30초 만에 결승점에 도착한 거예요. Er hat es innerhalb von 1 Stunde, 59 Minuten und 30 Sekunden geschafft, an den Ziel zu erreichen. 예, 여러분 이거는 이 2시간의 벽은 인간이 깰 수 없다고 이야기를 했거든요. Und eigentlich hatte man gesagt, der Mensch könne niemals unter die 2 Stunden kommen. 42.195km를 뛰는데 Und man läuft da über 42 Kilometer. 근데 이 사람이 처음으로 인간으로서 처음으로 2시간의 벽을 깨버렸어요. Aber als allererster Mensch in der Welt hat er die 2 Stunden unterschritten. 예, 지난 4월 달에 런던 마라톤에서 있었던 일입니다. Das war im April 2025, letztes Jahr. 예, 여러분 마라톤 선수들이 하는 이야기가 있어요. Und es gibt etwas, das immer Marathonläufer sagen. 여러분 그 2시간에 들어오려면 100m를 한 15초 정도로 계속 뛰어야 돼요. Und man sagt, wenn man in 2 Stunden einen Marathon volllaufen will, dann muss man 100 Kilometer in 15 Sekunden die ganze Zeit laufen. 여러분 중에 100m 15초에 못 뛰는 사람이 있을 거예요. Und ich bin mir sicher, unter Ihnen gibt es viele, die nicht mal 100 Meter in 15 Sekunden schaffen würden. 남자들이야 뛰겠죠. Vielleicht gibt es manche unter den Männern, 근데 대부분 여자들은 못 뛸 것 같아요. aber die allermeisten Frauen denke ich nicht. 근데 여러분 그렇게 해가지고 2시간을 똑같은 속도로 뛰어야 돼요. Aber man muss 2 Stunden lang mit demselben Tempo rennen. 이게 말도 안 되는 속도 아닙니까? Also es ist ein Tempo, das ergibt keinen Sinn für die 어떻게 Menschen. 15초로 달리는 그 속도로 100m를 2시간을 달릴 수가 있습니까? Wie kann man denn 2 Stunden lang 100 Kilometer pro 15 Sekunden laufen? 여러분 마라톤 선수들이 하는 말이 뭐냐 하면 Marathonläufer, die sagen, 여러분 마라톤을 달리기를 하다 보면 사람의 몸에 이 사점이라는 게 온대요. die sagen, es gibt ein Limit eines menschlichen Körpers, 예, 토텐punk트. einen Totenpunkt. 예. 여러분 사점이 뭐냐 하면 Und dieser Totenpunkt, 우리 폐가 이 운동을 더 열심히 하니까 더 활발하게 하니까 우리 폐가 산소를 더 필요로 하는 거예요. unsere Lunge, wenn wir sportlich aktiver werden, dann braucht es mehr Luft. 이게 이 폐가 뭐요? 변하는 과정이라는 겁니다. Und die Lunge, die wandelt sich. 예, 더 많은 산소를 받아들일 수 있는 그 폐로 바뀌는 순간이래요. Also es erreicht dann einen Punkt, wo es dann mehr Sauerstoff einatmen kann. 근데 이 사점이 딱 도착하면 Aber an dem Totenpunkt, 특징이 뭐 너무너무 이제 숨이 찬 거예요. der Totenpunkt, da hat man quasi Atemschwierigkeiten. 왜냐하면 지금의 폐의 운동량으로서는 이걸 감당할 수가 없기 때문에 Weil der derzeitige Lunge kann dann nicht diese Aktivität überwinden. 예, 숨이 막히고 심장이 터질 것 같은 느낌이 든다는 거예요. Und da hat man das Gefühl, dass das Herz zersprengen könnte und man nicht weiter atmen kann. 그리고 다리가 완전 납덩이처럼 무거워지고 Und die Beine werden so schwer wie Blei.
예, 마음은 더 이상 못하겠다 하는 순간이 온대요. Und im Herzen denkt man sich, weiter kann ich nicht. 예, 그걸 사점이라고 합니다. Und deswegen nennt man diesen Punkt Totenpunkt. 예, 운동하는 사람들은 다 이런 걸 겪는답니다. Und man sagt, alle Sportler erleben so eine Sache. 예, 마라톤 선수들도 그 42km를 뛰려고 하면 4점을 3번, 4번 넘어야 된대요. Und Marathonläufer, wenn sie ein ganzes Marathon laufen wollen, dann müssen sie 3-4 Mal so einen Totenpunkt bewältigen. 예, 너무 숨이 차고 Und der Atem ist schwer 다리는 무겁고 und die Beine sind schwer. 야, 나는 더 이상 못하겠다, 포기하고 싶다는 마음이 딱 오는 거예요. Und man denkt sich, weiter kann ich nicht und man will lieber aufgeben. 예, 여러분 그때가 뭐냐 하면 우리 몸이 바뀌어가는 과정이라는 거예요. Und diesen Prozess ist aber ein Prozess, in der sich unser Körper verändert. 우리가 활발한 운동을 한다는 걸 느끼면서 Der Körper spürt, dass wir sportlich sehr aktiv werden. 예, 폐도 더 크게 운동할 수 있도록 예, 역할을 할 수 있도록 바뀌고 Und die Lunge versucht dann seine Funktion zu erfüllen, indem er weiter aktiver wird. 온 몸이 바뀌는 과정이라는 겁니다. Das heißt, es ist ein Prozess, in dem sich unser Körper verändert. 그래서 여러분 이 과정을 딱 넘고 나면 세컨드 윈드라는 순간이 와요. Und wenn man diesen Punkt überwunden hat, dann nennt sich dieser Punkt ein Second Wind. 예, 여러분 4점을 딱 지나고 나면 그 상태를 세컨드 윈드라고 합니다. Man nennt es den Second Wind. 예, 호흡이 다시 안정이 돼요. Denn der Atem, er wird dann wieder stabilisiert. 예, 다리가 가벼워지고 Und die Beine fühlen sich wieder leichter an. 예, 몸에 엔돌핀이 막 Und 올라오면서요. dann steigen Endorphinhormone. 이제 긴 거리를 다시 달릴 수 있는 몸으로 변한다는 겁니다. Und dann wird der Körper wieder zu einem Körper neu generiert, der eine lange Strecke laufen kann. 여러분 4점이 왔을 때 포기해야 되는 게 아니라는 거예요. Das heißt, Totenpunkt ist nicht der Punkt, wo wir alle aufgeben 여러분 sollen. 마라톤이나 모든 운동을 하려고 하면 반드시 중간에 이런 4점을 몇 번을 넘어야 되는 거예요. Und egal, ob es sich um einen Marathonlauf handelt oder in irgendeinem anderen Sport, man muss diesen Punkt bewältigen. 근데 여러분 우리는 야 도저히 안 되겠다는 마음이 딱 들면 쉽게 포기를 해버린다는 겁니다. Aber wir alle, wenn wir irgendwie dieses Gefühl haben, dass ich nicht weitergehen kann, dann geben wir auf. 그 다음의 과정을 못 넘어가는 거예요. Das heißt, wir können nicht zum nächsten Level 예, aufsteigen. 호흡이 다시 원상태로 돌아오고 안정이 되는데 Der Atem wird stabilisiert. 예, 저는 참 인생을 살면서 이런 걸 정말 많이 경험했습니다. Und in meinem Leben habe ich solche Punkte so oft erlebt, 야 이번에는 정말 안 되겠구나. wo ich mir dachte, diesmal wird es nicht klappen. 야 이번엔 끝났다. Hier sind wir am Ende. 야 이번에는 망하겠다. Und diesmal wird es einfach nicht klappen. 야 이 문제는 안 될 거야. Und dieses Problem, das kann ich nicht lösen. 여러분 삶에 이런 시간들을 참 많이 겪어봤어요. Und ich habe so oft solche Momente in meinem Leben gehabt. 참 포기하고 싶고 당장에 그만두고 싶고 할 때가 참 많이 있었는데. Momente, wo ich aufgeben wollte, wo ich einfach wirklich nicht weitermachen wollte. 근데 참 감사한 게 하나님 은혜로 한 번씩 이런 4점을 넘게 되었습니다. Aber dankbarerweise konnte ich durch Gottes Gnade all diese Totenpunkte überwinden. 근데 4점을 딱 넘고 나면 전혀 내가 생각지 못했던 새로운 삶이 기다리고 있는 거예요. Aber wenn ich diesen Totenpunkt überwinde, dann erwartet mich dort ein Leben, die ich niemals so erfahren und nicht erwartet hätte. 예, 여러분 사람이 돈이 있으면 뭐 남자들은 뭐 제품 같은 거 많이 사잖아요. Und wenn der Mensch Geld hat, die Männer, die kaufen sich dann viele Sachen, 예, 좋은 뭐 전자제품 같은 거 많이 사는데 gute elektronische Geräte. 예, 돈 있으면 사람들이 그 뭐예요? 경험을 사라고 이야기를 해요. 좋은 경험. Aber man sagt, wenn man Geld hat, soll man sich damit gute Erfahrungen kaufen. 여행을 다닌다든지. Zum Beispiel, indem man reisen geht. 예, 어떤 인생의 추억이 될 만한 좋은 경험을 차라리 돈으로 만들어라는 거예요. 그런 것들을. Man sollte lieber mit dem Geld etwas erleben, was einem auch in Erinnerung bleibt. 왜냐하면 여러분 우리가 인생을 살다가 피곤하고 힘들고 어려울 때가 있는데 Denn in unserem Leben sind wir manchmal müde und ermattet. 여러분 그때 우리 인생에 있었던 좋은 경험들, 추억들 이런 것들이 다시 생각이 나면서 우리 마음에 큰 힘을 줘요. Aber es sind die schönen und tollen Erfahrungen, die uns in solchen Momenten große Kraft schenken. 예, 저도 제 인생에 그런 것들이 정말 많이 있습니다. Und ich habe auch so viele solche Erfahrungen in meinem Leben gemacht. 예, 인생이 힘들고 어려울 때마다 기억나는 것들이 있어요. Jedes Mal, wenn ich es schwer habe, wenn ich erschöpft bin, dann denke ich an diese Erfahrungen. 아, 그때 나를 도우셨던 하나님.
damals, wie Gott mir geholfen hat. 생각이 나요. Ich muss mich daran erinnern. 여러분 몇 년 전이었습니다. Und das ist etwas, das passierte vor ein paar Jahren, 예, 우크라이나하고 러시아가 전쟁이 일어났었습니다. als der Krieg zwischen Russland und Ukraine ausgebrochen 예, ist. 오늘 여러분들한테 이 제가 경험했던 것을 좀 같이 나누고 싶어요. Und ich möchte heute ein bisschen über die Erfahrung, die ich damals gemacht habe, teilen. 여러분들 정말 많은 한계가 찾아올 때 이걸 넘는 게 여러분 인생에 너무 큰 도움이 돼요. Aber wenn Sie solche Grenzen überschreiten, dann wird es Ihnen in Ihrem Leben große Hilfe sein. 여러분 그 마음의 이 사점을 몇 번만 딱 넘어보면 Denn wenn man im Herzen einige dieser toten Punkte überwindet, 인생이 정말 단순해집니다. dann wird das Leben sehr einfach. 예, 어떤 어려움이 찾아와도 Denn egal welche Probleme mich aufsuchen, 예, 두려워하거나 피하거나 예, 피하려고 하는 게 아니라 dann versucht man nicht länger aus Angst davor wegzuweichen, 쫓아가자. sondern man denkt sich, ich jage einfach nach. 지난번에도 하나님 도우셨는데 Beim letzten Mal hat Gott auch geholfen. 이번에도 하나님 도우실 거야. Auch dieses Mal wird Gott helfen. 여러분 이런 마음을 가진 사람들은 인생이 행복해질 수밖에 없어요. Und die Menschen, die so ein Herz haben, die können nicht anders, als glücklich im Leben zu werden. 내가 좀 피곤해도 이겨낼 수 있거든요. Und auch wenn ich müde bin, kann ich Dinge überwinden. 그때 몇 년 전에 여러분 우크라이나 전쟁이 일어났잖아요. Und vor ein paar Jahren ist ja der Krieg ausgebrochen. 집에서 우리는 이제 인터넷을 통해서 뉴스를 통해서 소식을 들었습니다. Und von zu Hause durchs Internet haben wir die Neuigkeiten erfahren. 그러면서 이제 제가 우크라이나에 있는 유규 목사님이 이제 생각이 된 거예요. Und da musste ich an den Missionar Ryu denken, der sich in der Ukraine befindet. 왜냐하면 초반에 러시아가 빨리 이거를 정복하려고 집중적으로 키이우를 공격을 했어요. Denn Russland hatte versucht, anfangs schnell das Land zu erobern und haben nur Kiew angegriffen. 러시아가 생각할 때는 우리가 금방 우크라이나를 이길 거라고 그래 생각을 했어요. Und Russland dachte sich, sie werden ganz schnell einen Sieg haben. 키이우를 중심으로 계속 공격을 하던데. Also sie haben vor allem Kiew angegriffen. 그때 유 목사님하고 우리 교회 성도들이 생각이 난 거예요. Und da musste ich natürlich an den Missionar Ryu denken und an die Geschwister der Gemeinde. 왜냐하면 많은 우크라이나 사람들이 전쟁 때문에 피난을 가고 유럽으로 들어오기를 시작했어요. Weil wegen dem Krieg mussten ganz viele aus dem Land Ukraine nach Europa flüchten. 그럼 유 목사님이나 성도들 어디로 피난 가지 하는 생각이 들었습니다. Und ich fragte mich, wohin muss dann der Pastor Ryu und seine Geschwister hin? 왜냐하면 우리는 진짜 하나님 은혜로 큰 건물을 갖고 있잖아요. Denn durch Gottes Gnade besitzen wir ein großes Gebäude. 그때 정말 우리가 3층 예배당 3층을 루마니아 교회가 3층에 계약을 하려고 했었어요. Und zu dem Zeitpunkt war es so, dass wir eine rumänische Gemeinde hatten, die den 3. Stock anmieten wollten. 근데 그때 계약이 잘 안 됐어요. Aber mit dem Vertrag hat es nicht gut funktioniert. 그러면서 제 마음에 하나님이 우크라이나 난민들 받으라고 하신다는 그런 마음이 들었어요. Und da dachte ich mir im Herzen, Gott will, dass ich die ukrainischen Flüchtlinge aufnehme. 내가 유럽의 교회들 다 전화를 해봤어요. Ich habe alle europäischen Gemeinden angerufen. 영국에도 전화하고, In Großbritannien habe ich angerufen. 프랑스도 전화하고, In Frankreich habe ich 폴란드도 angerufen. 전화하고, Auch in Polen habe ich angerufen. 웬만한 나라에는 우리 교회가 다 있으니까 Weil wir in vielen Ländern Europas eine Gemeinde haben. 전화를 해서 물어본 거예요. Ich habe telefonisch nachgefragt. 우크라이나 사람들이 오면 나라가 어떻게 대우를 해주냐고. Wenn die Ukrainer kommen, wie reagiert dann der Staat? 제가 들어보니까 독일만큼 잘해주는 곳이 없는 거예요. Und so wie ich mir das angehört habe, war Deutschland der Land, das am besten die Ukrainer aufnehmen 그럼 würde. 독일로 오면 되겠다. Und ich dachte mir, dann sollten sie doch nach Deutschland kommen. 그래 전쟁 나고 며칠 뒤에 이제 유 목사님한테 전화를 드렸어요. Also ein paar Tage nachdem der Krieg ausbrach, habe ich den Missionar Ryu angerufen. 목사님 위험하지 않습니까? Und ich fragte, Pastor, ist es nicht gefährlich, dort zu bleiben? 우리 형제 자매님들하고 같이 우리 프랑크푸르트로 센터로 피난 오십시오. Flüchte doch nach Frankfurt zu unserem Center mit deinen Geschwistern. 그래가지고 형제 자매님들이 이제 여기로 센터로 이제 오기 시작하셨어요. Und so haben die Geschwister angefangen, einer nach den anderen zum Zentrum zu kommen. 그러면서 저희 이 교회로 이제 형제 자매들이 많이 왔어요. Und zu unserer Gemeinde sind ganz viele ukrainische Geschwister gekommen. 많은 분들이 이제 저희 센터에 와서 이제 같이 지내게 되고. Also viele Menschen sind zu uns zum Center gekommen, haben zusammen gewohnt. 그러면서 저도 이제 우크라이나 사람들을 위해서
활동을 하기 시작을 했어요. Und so habe ich auch angefangen, viele Dinge für die Ukrainer zu tun. 아, 우리가 무슨 일을 할까 하다가 Und wir haben uns gefragt, was können wir für die Ukrainer machen? 아, 차일거리에 나가서 우리가 홍보를 하자. Und wir sagten uns, lass uns auf Zeit gehen und dort werben. 우리 마이 차일 시작이 우크라이나 팀하고 시작이 된 거예요. Und unser Anfang vom Maizai war das Team aus der Ukraine. 그 젊은 자매들이 밴드를 하는 애들이 있었어요. Und es gab unter den jungen Schwestern, die in einer Band spielten. 그래가지고 우리가 마이 차일에서 이제 시작이 된 겁니다. Und so haben wir auf Maizai überhaupt angefangen. 예, 우크라이나 노래 부르고 있으면 우크라이나 사람들이 와요. Und wenn sie ukrainische Lieder singen, dann kommen weitere Ukrainer dazu. 예, 벌써 여러분 이게 엊그제 같은데 벌써 몇 년이 지난 겁니다. Und das fühlt sich an, als wäre es vor ein paar Tagen gewesen, aber es ist schon vor ein paar Jahren. 그러면서 사람들한테 우리가 복음을 전하고 유 목사님 막 말씀 외치고 그러셨거든요. Und dort haben wir evangelisiert und Pastor Rü hat dort auch das Wort gegeben. 예, 여러분 이게 우리의 또 기초가 되어서 지금 우리가 매주에 한 번씩 이제 마이 차일에 가서 홍보하게 됐고요. Und das war quasi unser Grundstein und seitdem haben wir immer weiter am Maizai evangelisiert. 예, 그러다가 한 번은 권영강 목사가 저한테 4월 말쯤인데 이야기를 했어요. Und einmal sagte mir dann der Pastor Kwon, es war ungefähr am Ende April, 아, 오 목사님, 그 아이들이 피난 온 난민 아이들이 아빠를 그렇게 보고 싶어 한다는 거예요. und er sagte mir, die Kinder, die geflüchtet sind, vor allem, die vermissen ihre Väter. 그게 무슨 말이냐고. Und ich sagte, was meinst du damit? 전쟁으로 이제 피난을 오는데 Wenn sie aus dem Land flüchten, 아빠는 못 오는 거예요. und weil es wegen einem Krieg ist, können die Väter nicht flüchten. 왜냐하면 남아가지고 이제 전쟁을 해야 되니까. Weil sie müssen sich an dem Krieg beteiligen. 그래가지고 엄마하고 애들만 온 거예요. Das heißt, nur die Mütter und die Kinder sind gekommen. 2월에 전쟁이 시작이 Und 됐는데 im Februar brach der Krieg aus. 4월이니까 벌써 한 2달이 지났잖아요. Das heißt, zu dem Zeitpunkt, wo er mit mir geredet hat, im April waren schon 2 Monate vergangen. 그러니까 아이들이 얼마나 아빠를 보고 싶어 하겠어요. Das heißt, die Kinder mussten ihre Väter sehr vermisst haben. 야, 그 진작 얘기하지. Und ich sagte ihm, warum hast du mir nicht davon früher 그러니까 erzählt? 제가 우크라이나 5월 이제 좀 있으면 5월인데 Und es war kurz vor Mai. 5월은 어린이의 달이고 가정의 달이잖아요. Und im Mai ist ja der Tag, ist ein Monat für die Familie, wo mit dem Kindertag. 야, 우리 우크라이나 아이들을 위해서 행사를 하자. Und ich sagte, lass uns dann für die ukrainischen Kinder eine Veranstaltung planen. 그래가지고 우리 행사 준비하는데 Und da haben wir etwas geplant. 여러분 이 기억나죠? Erinnern Sie sich alle daran? 그때 한 독일의 어린이 단체 회장이 우리한테 온 거예요. Und da kam ein Kinderorganisator, der kam zu uns 와서 자기가 도와주겠다는 거예요. und er sagte, er würde uns helfen. 그러면서 우리 주차장에 막 사이즈를 재가지고 가더만 Und er kam, hat dann den Parkplatz gemessen und ist wieder gegangen. 그 다음날 큰 트럭을 가져와가지고 Und am nächsten Tag kam er mit einem großen Laster 아이들을 위해서 저 뒤에 저 뭐예요 풍선 타는 거 있죠. 이거 기구들을 막 설치해 주는 거 주차장에다가. und dann hat er auf dem Parkplatz solche Hüpfburge gestellt. 그래 엄마들하고 아이들이 그날 참 많이 왔어요. Und an dem Tag sind viele Mütter und viele Kinder gekommen. 또 우리가 그날 그릴 해가지고 식사 대접도 하고. Und die hatten damals auch den Grill angemacht und haben allen Essen gegeben. 야, 또 예배당에서 우리가 애들 위해 부모님 애하고 엄마를 위해서 우리가 행사도 하고. Und in der Halle haben wir dann auch veranstaltet für die Kinder, für die Mütter. 네, 그리고 제가 말씀도 전하고. Und ich habe auch das Wort gegeben. 그날 저는 야 내가 아이들을 위해서 뭘 할까 생각을 했어요. Und damals hatte ich mich gefragt, was könnte ich für die Kinder tun? 아이들을 위해서 내가 뭘 해줄 수 있지? Wozu bin ich in der Lage, für die Kinder etwas zu tun? 그때 생각난 게 솜사탕. Und da muss ich denken, Zuckerwatte. 그래가지고 솜사탕 기계를 빌리려고 저기 저 어디 비스바덴 있는 데까지 가가지고 수소문을 해가지고 솜사탕 기계를 빌려왔어요. Und ich habe mich viel umgefragt und bin dann bis Wiesbaden gefahren, um dort eine Zuckerwattemaschine zu leihen. 들고 오는데 생각만 해도 너무 기쁜 거예요. Und auf dem Weg zurück, selbst die Vorstellung hatte mich so glücklich gemacht. 야, 애들이 얼마나 기뻐할까. Die Kinder werden es so lieben. 진짜 그날
팝콘 기계를 또 누가 가져왔어요. Und dann kam da jemand anderes mit einer Popcornmaschine. 한쪽에는 팝콘 머신이 있고 한쪽에는 솜사탕 기계가 있었어요. Das heißt, auf der einen Seite hatten wir die Popcornmaschine, auf der anderen die Zuckerwattemaschine. 우리도 좋아하는데 Also wir mögen es ja auch. 아이들이 얼마나 좋아하겠습니까? Und die Kinder mögen es umso mehr. 그래서 솜사탕 받고 또 이쪽에 가서 팝콘 받고 또 와서 솜사탕 받고 너무너무 애들이 행복해하는 거예요. Und die Kinder waren so glücklich, die kamen, um Zuckerwatte zu holen, gehen dann wieder auf die andere Seite, um Popcorn zu holen und dann kommen sie wieder, um nochmal Zuckerwatte zu essen. 그렇게 우리가 행사를 우크라이나 사람들을 위한 행사를 어떻게 하게 됐어요, 제가. Also kam es recht zufällig dazu, dass wir für die ukrainischen Menschen eine Veranstaltung machten. 그러다 하루는 제가 이제 인터넷에서 기사를 봤는데 Und dann habe ich eines Tages im Internet einen Artikel gelesen. 무리아 비행기에 대한 기사를 본 거예요. Und in diesem Artikel handelte es sich um den Frachtcontainer Maria. 여러분 무리아 비행기는 이제 영어로 하면 드림이라는 뜻인데요. Und Maria bedeutet Dream auf 여러분 Englisch. 이 비행기는 세계에서 제일 큰 수송기입니다. Und es ist das größte Frachtflugzeug auf der ganzen Welt. 이 위에다가 큰 우주선 같은 것을 싣고 날라요. Und man tut etwas auf dem Kopf vom Flugzeug. 이 우크라이나를 대표하는 비행기인데 Und dieses Schiff, es bildet quasi die Ukraine ab. 전쟁이 시작되고 그 다음 날 러시아가 이 비행기를 파괴한 거예요. Aber nachdem der Krieg ausgebrochen ist, einen Tag darauf haben sie dieses Flugzeug zerstört. 여러분 이 비행기 길이가 한 90m쯤 돼요. Und die Länge vom Flugzeug ist circa 90 Meter lang. 그리고 날개 길이도 한 그 정도 돼요. Und auch die Flügel sind ungefähr so lang. 진짜 어마어마한 큰 비행기인데 Das heißt, es ist ein riesiges Flugzeug. 러시아가 폭발을 시킨 거예요. 박살을 낸 거예요. Aber Russland hat es bombardiert. 근데 그 다음 날 우크라이나 외무부 장관이 SNS에 글을 올렸어요. Aber dann hat der Außenminister von der Ukraine am nächsten Tag auf Twitter geschrieben. 뭐라고 올렸는지 제가 이걸 본 거예요. Und ich habe das gesehen. 러시아가 우리의 비행기를 부서뜨렸지만 Russland hat unser Flugzeug zerstört, 우리의 꿈을 부서뜨릴 수는 없다 이렇게 적어놓은 거예요. aber Russland kann nicht unseren Traum zerstören. 이 이야기를 보면서 많이 생각이 되는 겁니다. Und diese Worte haben mich zum Nachdenken gebracht. 여러분 러시아의 목적은 비행기를 부수는 게 아니었잖아요. Denn Russlands Ziel war ja damit nicht einfach ein Flugzeug zu zerstören, 우크라이나 사람들의 꿈을 밟으려고 한 거거든요. sondern sie wollten die Träume der Ukrainer zertreten. 마음에 이런 마음이 확 드는 겁니다. Und ich dachte mir innerlich, 야, 우리 우크라이나 젊은 청년들에게 꿈을 주는 일을 하자. ich sollte etwas tun, um den Ukrainern, den jungen Menschen einen Traum zu geben. 그러면서 뭐가 생각났냐면 Und da musste ich denken, 우크라이나 학생들을 이 피난 나온 학생들을 모아가지고 댄스 팀을 만들어서 한국에 데려가자. ich sollte die ukrainischen Flüchtlinge sammeln und ein Tanzteam gründen und wir sollten alle zusammen nach Korea gehen. 온 세상에다 우리 이거 보여주자. Und wir werden der ganzen Welt zeigen, 우리가 어려움을 이기고 여기 한국까지 왔다. dass wir alle Schwierigkeiten überwunden haben und nach Korea gekommen sind. 유 목사님한테 이야기를 드렸어요. Und ich habe davon dem Pastor Rü erzählt. 목사님 올 여름에 학생들 댄스팀 만들어서 한국에 갑시다. Und ich sagte, Pastor, diesen Sommer sollten wir die jungen Menschen versammeln und als Tanzteam nach Korea reisen. 목사님 우리가 이 프로젝트를 합시다. Und lass uns dieses Projekt zusammen machen. 유 목사님 좋다 그러시더라고요. Und Pastor Rü sagte, das gefällt uns. 우리가 제목을 무슨 프로젝트 제목을 뭐라 할까 하시는 거예요. Und er hat dann gefragt, wie sollen wir dieses Projekt nennen? 제가 목사님 무리아라고 합시다. Und ich sagte, Pastor, wie wäre es mit Maria? 유 목사님이 깜짝 놀라시는 거예요. Und der Pastor Rühr war erstaunt. 오 목사님 이걸 무리아를 어떻게 아냐고. Aber Pastor O, wie kennst du das Wort Maria? 제가 기사를 보고 알았다고. Und ich sagte, ja, das habe ich in dem Artikel gelesen. 그래가지고 여러분 무리아 프로젝트가 시작이 된 거예요. Und so begann das Maria-Projekt. 그래 학생들을 모집해가지고 Wir haben die jungen Menschen gesammelt. 여기서 이제 댄스 연습을 했어요. Und genau in dieser Halle haben sie zusammen das Tanzen geübt. 처음에 이제 여학생들을 우리가 모집이 됐는데 Und anfangs hatten wir ganz viele Mädchen. 여러분 낯익은 사람들 있죠? Und hier sehen wir ein paar bekannte Gesichter. 그래서 많이 보던 제일 앞에 보이는 자매 한 명 있죠? Und eine Schwester, die steht ganz vorne, die kennen wir ganz gut. 남자들을 모으기가 힘들었어요. Aber die Schwierigkeit war, männliche Tänzer zu finden. 우크라이나 댄스를 하려면 이제 남자가 필요한데 Denn für den ukrainischen Tanz brauchen wir auch Männer. 여자들은 오는데 남자들이 안 오는 거예요. Wir hatten viele Frauen, aber wenig Männer. 저는 처음에 몰랐어요. Anfangs wusste ich nicht mal darüber Bescheid. 근데 알고 보니까
18살에서 60살까지 남자들은 국경 밖에 못 나오는 겁니다. Aber später stellte sich heraus, Männer zwischen 18 und 60 Jahren dürfen gar nicht über die ukrainische Grenze. 예, 바로 어려움에 우리가 부딪힌 거예요. Und das war für uns ein direkter Schlag, 야, 남자가 있어야 되는데. denn wir brauchen Männer. 이걸 어떻게 하지? Was sollen wir tun? 그때 벤자민하고 맛배하고 있었거든요. Und damals waren hier Benjamin und Matvei. 맛배 있나 여기? Ist heute da? 얘들이 그때 어리지만은 말을 너무너무 안 들었어요. Und sie waren damals jung, aber waren wirklich schwer zu kontrollieren. 지금도 잘 안 듣지만. Und heute sind sie auch nicht gehorsam. 야, 너네들 한국 가자. Und wir sagten zu ihnen, lasst uns zusammen nach Korea gehen. 얘들이 무슨 생각이 들어왔는지 안 가겠다는 거예요, 자기들은. Aber ich weiß nicht warum, was sie sich dachten, aber sie sagten, wir wollen nicht nach 야, Korea. 우크라이나를 위해서 하는 건데 가자. Und ich sagte, wir tun das doch für die Ukraine, lass uns zusammen gehen. 끝까지 안 가겠다는 거예요. Aber bis zuletzt sagten sie, dass sie nicht gehen wollen. 그때가 여러분 코로나 기간이었잖아요. Und das war ja während der Pandemie. 코로나로서 대면을 못 하니까 우리가 줌으로 많이 만났잖아요. Und wegen Corona konnten wir oft keine Offline, sondern nur Online-Meetings halten. 하루는 우크라이나의 키이우에 댄스 학교가 있는데 교장 선생님을 만난 거예요. Und eines Tages haben wir einen ukrainischen Tanzschuldirektor auf Zoom getroffen. 이야기를 했어요. Wir haben geredet. 그 학교에도 댄스 팀이 있대요. Und in der Schule gibt es auch ein Tanzteam. 근데 유럽의 댄스 대회를 참가한다는 겁니다. Aber die erzählten, dass sie mit dem Tanzteam in einem europäischen Wettbewerb teilnehmen. 제가 물어서 어떻게 참가할 수 있냐 남자들이. Und ich hatte gefragt, wie können denn die ganzen Männer an dem Wettbewerb 이 teilnehmen? 교장 선생님이 우리한테 팁을 하나 줬는데 Und der Tanzschuldirektor gab uns einen kleinen Tipp. 문화부에다가 편지를 쓰래요. Und er sagte, schreibt einen Brief an das Kulturministerium. 전쟁이지만은 나라에서 보고 이 내용이 좋으면 보내준다는 겁니다. Und auch während der Krieg läuft, wenn sie etwas Gutes daran finden, dann werden sie die Männer auch über die Grenze schicken. 그래서 유 목사님이 바로 편지를 써서 우크라이나 문화부에다 편지를 보냈어요. Und der Pastor Rühl hat dann direkt einen Brief verfasst und hat es an den Kulturministerium geschickt. 며칠 뒤에 답이 온 겁니다. Und nach ein paar Tagen haben sie eine Antwort erhalten. 남자들 나가도록 허락해 주겠다는 겁니다. Mit einer Zusage, dass die Männer die Grenze überschreiten dürfen. 그래서 우크라이나 형제들이 막 너무 기뻐가지고 나온 거예요. Und die ukrainischen Brüder, sie waren so froh, als sie dann über die Grenze gingen. 이제 마지막에 그 폴란드 국경을 딱 통과하는데 Und sie waren dann zuletzt an der polnischen Grenze und wollten über die Grenze. 국경 수비대에서 잡은 거예요. Und die Grenzkontrolle hat sie dann aufgehalten. 서류를 다 읽어보고. Und sie haben sich alle Unterlagen angeschaut. 왜냐하면 전쟁 때는 문화부가 허락해도 국경 수비대가 허락을 안 하면 못 나오거든요. Denn auch wenn das Kulturministerium zusagt, wenn an der Grenze sie nicht durchgelassen werden, sie haben das Recht, sie nicht durchzulassen. 우리 서류를 다 보고는 Und sie haben sich alle Unterlagen angeschaut 허락하겠다는 거예요. und haben gesagt, ihr könnt durch. 대신 조건이 있다. Mit einer Bedingung. 너희들 한국에 가면 반드시 댄스 대회에서 1등 해라. Wenn ihr nach Korea geht, müsst ihr den ersten Platz belegen. 1등 못하면 못 돌아온다. Ohne den ersten Preis könnt ihr nicht wieder zurück. 그래가지고 형제들이 막 너무 기쁘게 통과해갖고 프랑크푸르트에 온 거예요, 센터에. Und die Brüder, sie waren so glücklich und sind dann bis nach Frankfurt gekommen. 오자마자 목사님 우리 반드시 1등 해야 돼요. Und sobald sie ankamen, sagten sie, Pastor, wir müssen den ersten Platz 1등 bekommen. 못하면 우리 못 돌아와요. Ohne den ersten Platz können wir nicht heimgehen. 그러면서 이제 팀이 딱 갖춰졌어요. Und das Tanzteam war gegründet. 근데 이제 문제는 선생님이 없잖아요. Aber das Problem ist, sie hatten dann keinen Lehrer. 선생님을 어떻게 구하지? Und wo finden wir so einen Tanzleiter? 그때 진짜 헝가리에서 안나라는 선생님한테 연락이 온 거예요. Aber da haben wir hat jemand aus Ungarn, eine Tanzleiterin uns kontaktiert. 예, 이 안나라는 분이 여자분인데 유명한 댄스 선생님이에요. Sie hieß Anna und sie war eine bekannte Tanzleiterin. 이분이 헝가리로 피난을 갔어요. Und sie ist auch geflüchtet nach Ungarn. 거기서 우리 소식을 들은 거예요. Aber von Ungarn hat sie über unser Tanzteam erfahren. 그래서 이분이 도와주겠다고 온 거예요. Und die Anna ist dann gekommen, um uns zu helfen. 와서 보고는 이분이 깜짝 놀란 겁니다. Und sie war dann total erstaunt. 처음에는 한 2주 정도 도와주고 가려고 했는데 Denn anfangs war ihr Plan gewesen, dass sie uns 2 Wochen lang hilft und wieder zurückgeht. 와보니까
보니까 진짜 우리가 너무너무 좋은 단체인 거예요. Aber hier angekommen konnte sie sehen, was für eine tolle Organisation wir waren. 야, 세상에 이런 데가 어딨냐. Und sie dachte sich, so eine Organisation gibt es nur einmal. 야, 내가 끝까지 도와야 되겠다. Und sie sagte, ich möchte bis zuletzt euch helfen. 그래 이분이 끝까지 돕기로 했어요. Also hat sie sich so umentschieden, uns bis zuletzt zu helfen. 한국도 같이 가고 Sie ist mit nach Korea geflogen 이렇게 댄스도 같이 하고. und war auch selbst im Tanzteam. 그래서 하나님이 정말 하나하나 모든 걸 준비해 주는 거예요. Und Gott hat jede einzelne Sache für uns vorbereitet. 또 이제 문제가 뭐였냐 하면 Und das nächste Problem war, 학생들 중에 몇 명이 여권이 없어요. unter den Menschen gab es Paar, die keinen Passport hatten. 한국에 가려면 여권이 있어야 되는데. Denn wenn man nach Korea reisen will, braucht man einen Reisepass. 그래서 우리가 프랑크푸르트에 있는 우크라이나 대사관을 찾아갔어요. Und wir sind dann zu der koreanischen Botschaft in Frankfurt gegangen, 여권을 만들어 달라고. zum Konsulat, und wir haben gefragt, dass sie einen Reisepass ausstellen. 학생들에게 꿈을 주고 싶다고. Und wir haben dabei erklärt, wir wollen den jungen Menschen einen Traum geben. 근데 대사관에서 안 된다는 거예요. Aber das Konsulat hat abgesagt. 좋은 일을 하지만은 안 된대요. Sie sagten, es ist ein gutes Anliegen, aber das können wir nicht so zulassen. 여권은 키우에서만 만들 수 있다. Reisepässe können nur in Kiew ausgestellt werden. 그래가지고 우리가 몇 명이 여권 없는 학생들은 버스를 타고 전쟁 중에 다시 키우를 또 돌아갔다고요. Das heißt, während des laufenden Krieges mussten dann ein Paar mit dem Bus zurück nach Kiew reisen, um sich dort einen Reisepass ausstellen zu lassen. 예, 그래서 거기서 숨어 있다가 여권 받아가지고 다시 온 거예요. Und sie mussten sich versteckt halten, solange ihr Reisepass gemacht wurde, und sie sind dann zurückgekehrt. 한국 비자를 받는 것도 어려운데 하나님이 도우시고. Und es war auch schwierig genug, ein koreanisches Visum zu bekommen, aber dort hat Gott auch geholfen. 어려움이 있지만 하나하나 우리가 사점을 만날 때마다 하나하나 하나님이 도우시는 거예요. Und wir hatten Schwierigkeiten, die so waren wie so ein Totenpunkt, aber Gott hat uns in jedem Schritt geholfen. 예, 또 어려운 것 중에 하나가 이제 백신이었어요. Und eines der Schwierigkeiten war die Impfung. 백신을 맞아야 한국에 들어갈 수 있는데. Nur wenn man geimpft ist, darf man nach Korea reisen. 예, 학생들이 피난 오면서 백신을 맞은 사람이 아무도 없었어요. Aber unter denen, die geflüchtet sind, hatte sich keiner impfen lassen. 그래서 우리가 오자마자 바로 병원에 데려가 가지고 백신을 다 맞게 했어요. Sobald also alle angekommen sind, sind wir mit allen zusammen zum Krankenhaus, um uns impfen zu lassen. 1차 백신 맞고 Also es war dann die erste Impfung, 그다음에 좀 기다렸다가 2차 맞고 und nach einer Zeit haben wir die zweite Impfung bekommen. 어느 정도 시간이 지나고 한국에 딱 들어가야 되는데 Und man muss eine gewisse Zeit abwarten, bevor man wieder reisen darf. 시간이 안 맞았어요. Aber die Zeit passte dann nicht mehr. 아무리 우리가 시간을 계산해도 댄스 대회 참가를 못 하는 겁니다. Und egal wie sehr wir versuchten, das zu organisieren, konnten wir nicht früh genug rein. 야, 이거는 진짜 큰일이다. Und wir dachten uns, das ist wirklich ein Problem. 우리가 뭐 아무리 열심히 준비를 해도 Egal wie gut wir uns vorbereiten, 한국에 못 들어가면 아무 의미가 없는 거잖아요. wenn wir nicht nach Korea reisen können, hat das alles keinen Grund. 근데 여러분, 한국 정부가 백신에 대해서는 정말 강하게 컨트롤을 했어요. Und Korea ist eines der Länder, das mit der Impfung sehr, sehr streng war. 야, 한국 사람도 들어가기가 정말 힘들었거든요. 그때 selbst- 쉽지 않았어요. Selbst auch für Koreaner war es schwierig, nach Korea einzureisen. 야, 아무리 생각해도 답이 안 나오는 겁니다. Und egal wie oft wir versuchten, einen Weg zu finden, wir hatten keinen. 이거는 우리가 뭘 할 수 있는 게 없어요. Unsere Hände waren uns gebunden. 기도밖에 할 수 있는 게 없죠. Alles, was wir tun konnten, war zu beten. 하나님 도와주십시오. Gott, bitte helfe uns. 진짜 그때 기도 많이 한 것 같아요. Und ich glaube, damals haben wir wirklich viel gebetet. 길이 막힐 때마다 하나님 도와주십시오. Jedes Mal, wenn uns der Weg versperrt wurde, dachten wir, Gott, hilf uns. 여러분 아시다시피 우리가 무슨 힘이 있고 무슨 능력이 있습니까? Ich meine, das ist ja Ihnen auch bekannt. Wir haben keine anderen Kräfte oder Fähigkeiten. 처음에 학생들이 저한테 물어보더라고요. Und anfangs haben mich die jungen Menschen gefragt, 목사님, 전쟁이고 우리 우크라이나의 학생들인데 우리가 한국에 어떻게 갑니까? Pastor, es ist doch gerade ein laufender Krieg und wir sind ukrainische Flüchtlinge. Wie sind wir denn in der Lage, nach Korea einzureisen? 목사님 한국 가자는 말 들으니까 막 화가 납니다 그래요. Und sie haben gesagt, wir werden sauer, wenn du sagst, dass wir nach Korea gehen. 야, 화는 왜 내냐? Und ich sagte, warum seid ihr dann sauer? 야, 하나님 도우면 되지. Gott kann euch helfen. 진짜 하나님밖에 길이 없어요. Und Gott war der einzige Ausweg für uns. 근데 정말 여러분 순간순간마다 기적 같은 일이 일어났어요. Aber jeden einzelnen Moment klärte sich wie ein Wunder. 어느 날 우리가 한국 들어가기 한 달 전인데 Ungefähr einen Monat vor unserer Abreise 갑자기 한국 정부에서
법을 바꾼 거예요. haben sich die Gesetzgeber geändert, also von der koreanischen Seite aus die Gesetze geändert. 백신에 대한 법을 바꿔버렸어요. Also die Gesetze über die Impfung wurden geändert. 백신만 맞았으면 날짜 계산 안 해도 된다는 거예요. Das heißt, sobald man die zweite Impfung hat, muss man nicht eine Zeit abwarten. 백신 2번만 맞았으면 날짜 상관없이 한국에 들어올 수 있도록 갑자기 법이 바뀐 거예요. So plötzlich wurde das Gesetz so umgeändert, dass man auch egal wie kurzfristig oder wie langfristig man geimpft wurde, kann man nach Korea 야, einreisen. 정말 이거는 우리가 필요한 Und 거였는데 wir dachten uns, das ist ein Gesetz, das wir wirklich gebraucht haben. 한국 정부가 왜 그런지 지금도 몰라요. Und bis heute weiß ich nicht, warum der koreanische Staat darauf so reagiert 그래서 우리가 hat. 들어갈 수 있었다고요. Auf jeden Fall konnten wir dank dieses Gesetzes nach Korea reisen. 여러분 제일 어려웠던 게 뭐냐 하면 Aber unsere größte Schwierigkeit lag darin, 비행기 값이었습니다. dass wir keine Flugtickets hatten. 지금도 기억이 나는데 Ich kann mich bis heute daran erinnern. 한 사람당 비행기 가격이 1,120유로였어요. Damals war pro Person die Flugkosten 1.120 Euro. 내가 그때 학생들한테 물어봤어요. Und da habe ich die Schüler gefragt, 우크라이나 월급이 한 달 얼마냐? wie viel ist euer monatlicher Gehalt $300래요. in der Ukraine? $300. 많이 받으면 $400 받는데요. Wenn die viel verdienen, dann $400. 여러분 비행기 값이 1,120유로예요. Aber die Flugtickets allein kosten 1.120 Euro. 야, 이 돈을 어떻게 하지? Wie soll man das bezahlen? 시간은 점점 가는데 Und die Zeit, sie verging. 학생들이 무슨 돈이 있겠습니까? Aber junge Menschen haben kein Geld. 야, 우리가 이 일을 어떻게 하지? Und wir fragten uns, was sollen wir tun? 그때 성경 말씀을 하나 읽었습니다. Und da habe ich in der Bibel gelesen. 예, 신명기 22장이었습니다. 4. Mose Kapitel 22. 여러분 한번 보십시오. 신명기 22장 4절. 5. Mose 22, Vers 4. 네 형제의 낙이나 소가 길에 넘어진 것을 보고도 못 본 채 하지 말고 너는 반드시 형제를 도와서 그것을 일으킬지니라. Du sollst nicht zusehen, wie der Esel deines Bruders oder sein Rind auf dem Weg fallen, und du sollst dich ihnen nicht entziehen, sondern du sollst ihnen unbedingt aufhelfen. 예, 하나님 말씀에 제가 큰 힘을 얻었습니다. Und es war das Wort Gottes, was mir große Kraft verliehen hat. 야, 우리가 이 50명 정도 되는 학생들 돈을 우리가 어디서 구하지? Wie sollte ich für die fast 50 jungen Menschen ein Ticket besorgen? 예, 우리 교회도 돈이 없고 Die Gemeinde hat kein Geld. 교회에서 먹고 잠자는 거 우리 도와줄 수 있는데 Wir können ihn unterstützen, indem wir ihnen Unterkunft gewähren und auch Essen geben. 아무리 생각해도 돈은 없는 거예요. Aber mehr Geld haben wir nicht. 유럽 사역자들이 뭐라고 하냐 하면 Und die europäischen Pastoren haben gesagt, 오 목사님 무리아 프로젝트 시작한 틀림없이 뭔가 이유가 있을 거다. die haben gesagt, ja, dass Pastor O das Moriah-Projekt begonnen hat, ist nicht ohne Grund. 아무 대책 없이 이런 일을 무모하게 벌리지 않았을 거다. Er hat bestimmt nicht ohne irgendwelche Mittel dieses Projekt begonnen. 사역자들 다 그래 이야기를 해요. 저한테. Alle Pastoren dachten, dass ich einen Plan hätte. 틀림없이 오 목사님 대책을 세워놓고 뭔가 얘기할 거다. Pastor O hatte bestimmt irgendeine Maßnahme, als er diesem Projekt angefangen hat. 그러지 않고서야 어떻게 이 많은 학생들을 불러가지고 여기서 이렇게 할 수가 있냐. Denn ohne Plan ist es überhaupt nicht möglich, mit den ganzen vielen Menschen so ein Projekt zu 근데 beginnen. 여러분 제가 솔직하게 얘기하는데 Aber ich muss Ihnen ehrlich sagen, 진짜 아무 대책이 없어요. ich hatte absolut keinen Plan. 하나님 의지하는 거 외에는 진짜 아무 생각 없이 그 학생들 모집한 거예요. Außer auf Gott zu vertrauen. Ich habe ohne Gedanken daran alle Menschen versammelt. 하나님 도우신다. Und ich habe gesagt, Gott wird helfen. 소가 나귀가 넘어진 것도 하나님 도우시는데 Selbst wenn der Esel oder ein Rind auf dem Weg fällt, hilft Gott. 왜 안 도우시겠냐? Warum sollte er uns nicht helfen? 그 형제 자매들하고 사역자들하고 매일 밖에 나가서 후원 받고 그랬어요. Und mit den Geschwistern und den Pastoren sind wir jeden Tag nach draußen gegangen und haben nach Sponsoren gesucht. 시간이 점점 다가가는 겁니다. Und die Zeit verging immer weiter. 여러분 공항이 프랑크푸르트역 공항 가깝잖아요. Und der Frankfurter Flughafen ist in der Nähe von hier. 보통 2, 3분에 비행기가 한 대씩 계속 옵니다. 여기. Und alle 2 bis 3 Minuten kommt dann ein Flugzeug vorbei. 하루에도 비행기를 몇 대씩 봐요. Und jeden Tag sehen wir auch mehrere Flüge. 비행기 볼 때마다 마음이 무거워져요. Und jedes Mal, wenn ich so ein Flugzeug sehe, fühle ich mich belastet. 야, 우리 저 비행기 타고 한국 가야 되는데. Irgendeins dieser Flugzeuge muss uns nach Korea bringen. 어떡하지? 돈이 Aber- 없는데. Wir haben kein Geld, was soll ich nur tun? 시간이 점점 다가왔습니다. Aber die Zeit, sie verging sehr schnell.
새벽 3시고 4시고 진짜 잠에서 깨요. Und egal ob 3 oder 4 morgens, ich bin aus dem Schlaf erwacht 막 후회도 많이 돼요. und manchmal habe ich es bereut. 아, 왜 이런 일을 해요? 누가 하락한 사람도 없는데 왜 이런 일을 해가지고 이렇게 고생하냐. Warum habe ich ausgerechnet mir so ein Projekt ausgewählt? Keiner hat mich dazu gezwungen, aber warum tue ich mir dieses Leid selbst an? 제 아내가 늘 저한테 하는 말이 그거예요. Und es gibt etwas, meine Frau sagt mir das immer, 제발 남들처럼 평범하게 좀 살아래. bitte lebe wie die anderen, normal. 근데 그게 잘 안 돼요, 저는. Aber ich finde, das ist schwierig, 하나님이 돕겠다는 마음이 드니까. weil ich das Herz habe, dass Gott helfen 아, will. 내가 이걸 하면 하나님 돕겠다는 마음이 드니까 안 할 수가 없는 거예요. Ich habe das Herz, dass Gott helfen wird und dann kann ich es nicht unterlassen. 항공사에다가 메일을 보냈습니다. Ich habe eine Fluggesellschaft angeschrieben. 대한항공, 아시아나, 루프트한자 이 큰 회사들이거든요. Ja, die großen koreanischen, die Lufthansa, 우리 좀 Asiana. 도와주십시오. Und wir haben nach Hilfe gebeten. 학생들 한국에 데려가고 싶습니다. Bitte helfe uns, die jungen Menschen nach Korea zu bringen. 아무도 안 도와주는 거예요. Und keiner hat uns geholfen. 하루는 제 첫째 딸 지영이가 저한테 이야기를 해요. Und einmal sagte meine erste Tochter, die Ruth, zu mir, 아빠가 걱정하는 걸 알고 sie wusste, dass ich Sorgen hatte. 아빠 학교에 친한 친구 하나가 있는데 Und sie sagte, Papa, ich habe eine enge Freundin in der Schule. 친구 아빠가 루프트한자 부사장이에요. Und der Vater von der Freundin, er ist der Vize-Chef vom Lufthansa. 큰 배신감을 느꼈어 내가. Und irgendwie fühlte ich mich betrogen. 야, 왜 이제 이야기해? Warum erzählst du mir erst jetzt davon? 여러분 루프트한자 부사장 만나기 진짜 어려워요. Es ist sehr schwierig, einen Vize-Chef vom Lufthansa zu 너 treffen. 왜 이제 이야기했어? Warum erzählst du mir das erst jetzt? 야, 빨리 친구한테 이야기해서 만날 수 있게 해줘. Jetzt sag deiner Freundin, dass sie ein Treffen organisieren soll. 그 아빠한테 메일을 보낸 거예요. Und wir haben dann eine E-Mail an den Vater geschrieben, 도와달라고. dass wir Hilfe 우리 brauchen. 학생들 진짜 한국에 데려가고 싶다고. Und dass wir uns wirklich vom Herzen wünschen, mit den jungen Menschen nach Korea zu gehen. 아빠가 답이 왔어요. Und wir bekamen eine Antwort. 아, 미안한데 Es tut mir sehr leid. 내가 작년에 루프트한자를 그만뒀습니다. Ich habe letztes Jahr bei der Lufthansa aufgehört. 마지막 희망이 사라지. Meine letzte Hoffnung, sie war weg. 진짜 그때 여러분 길이 없어가지고 내가 백이현 목사를 한국에 보냈어요. Und da hatte ich wirklich keinen anderen Weg und da habe ich den Pastor Kion Bae nach Korea geschickt. 그때 진짜 제가 왜냐하면 학생들이 얼마나 열심히 땀을 흘리고 연습하는데 Und ich habe jeden Tag die Menschen gesehen, die haben unter Schweiß trainiert. 학생들에게 여러분 한국 못 갑니다. 이번에 안 됩니다. 이 말을 도저히 못 하겠는 거예요. Und ich konnte mich nicht dazu bewegen, ihnen zu sagen, dass wir doch nicht nach Korea gehen 왜냐하면 können. 이 말을 하면 학생들이 얼마나 실망할까. Denn ich konnte mir vorstellen, dass sie so enttäuscht wären. 야, 도대체 우리나라는 왜 이래? 하나님 왜 안 도와? Und was ist mit unserem Land? Was ist mit Gottes Hilfe? Warum bekommen wir nichts? 다른 나라는 전쟁 없이 잘 사는데 Alle anderen Ländern geht es gut, weil sie keinen Krieg haben. 왜 하나님 우리나라는 안 돕지? Aber warum hilft Gott unser Land nicht? 이런 생각할 것 같은 거예요. Ich dachte mir, dass sie solche Gedanken haben 안 würden. 된다는 말을 못 하겠는 거예요. Deswegen konnte ich ihnen nicht sagen, dass es nicht funktioniert. 사역자들 다 불러놓고 So habe ich alle Pastoren zusammengerufen. 이번에 여러분 똑똑히 들으세요. Und jetzt müssen sie wirklich zuhören. 이번에 학생들 한국 못 가면 우리 다 사역 그만둬야 된다. Wenn das Team es diesmal nicht nach Korea schafft, müssen wir alle unser Pastoramt ablegen. 백이현 목사 한국 가라 그랬어요. Ich habe dem Pastor Kion Bae gesagt, dass er nach Korea gehen soll. 왜냐하면 코리아네어하고 아시아나에어 본부가 한국에 있거든요. Weil der Hauptsitz von Korean Air und Asiana Air befindet sich in Korea. 가서 부탁해라. Und ich habe ihm gesagt, du sollst nach Korea gehen und Hilfe erbitten. 한국까지 가가지고 부탁을 했는데 Also 안 er ist 도와주는 겁니다. bis nach Korea geflogen und hat dort um Hilfe erbittet, aber hat die Hilfe nicht bekommen. 제 마음에도 이제 거의 사점이 왔어요. Und in meinem Herzen war es auch quasi ein Totenpunkt. 이제 한 2주, 3주 남았는데 Und damals hatten wir dann nur noch um die 2 bis 3 Wochen. 5만 유로를 도대체 우리가 어디서 구할 수 있냐. Aber woher sollten wir überhaupt 50.000 Euro herhaben? 야, 진짜 이거 뭐 돈 도저히 안 되겠다는 마음이 드는 겁니다. Und da hatte ich wirklich das Herz, dass es nicht funktionieren kann. 그럼 그때 무슨 일이 있었냐 하면 Und dann passierte etwas. 박옥수 목사님이 브라질에 집회를 가셨어요. Pastor Oxo Park war in Brasilien für ein Bibelseminar.
마치고 한국에 갈 때 지금까지는 미국을 통해서 가셨거든요. Und in den allermeisten Fällen war es so, dass wenn er von Brasilien zurück nach Korea fliegt, geht er über den USA. 근데 그 해는 처음으로 목사님이 독일을 들러서 한국 가시겠다는 겁니다. Aber zum ersten Mal hatte Pastor Oxupag entschieden, dass er in dem Jahr über Deutschland nach Korea fliegen soll. 그 여기 오셔가지고 이틀을 계시다가 가시겠다는 거예요. Und der Plan war, dass er hierher kommt, hier 2 Tage bleibt und nach Korea abreist. 그래서 잘 됐다. 그 우크라이나 행사 준비하자. Und wir dachten uns, das ist super, dann können wir eine ukrainische Veranstaltung vorbereiten. 그 스타트 할래 빌려가지고 그게 행사를 크게 준비를 했어요. Und wir haben die Stadthalle angemietet, haben ein sehr großes Event abgehalten. 그러다 이제 목사님 오셔 공항에 제가 모시러 갔는데 Und dann sind wir mit dem Pastor Oxupag zum Flughafen gegangen 그 사택에 왔어요. und wir sind dann zurück nach Hause. 목사님 사택에 들어가서 가방 놔두고 밖에 딱 나오셨는데 Und in seinem Zimmer hat er seine Tasche abgelegt und ist dann rausgekommen. 사역자들 대부분은 스타트 할래 준비하러 가고 Und zu dem Zeitpunkt waren die allermeisten Pastoren schon in der Stadthalle, um dort das Event vorzubereiten. 한 3-4명 정도 있었어요. 저하고. Und inklusive mir waren ungefähr 3, 4, die noch da geblieben sind. 목사님 방에 갔다가 딱 나오시면서 Und Pastor er ist aus dem Zimmer rausgekommen 책상에 앉기도 전에 탁자를 탁 치시는 거예요. und bevor er sich überhaupt hingesetzt hat, hat er auf den Tisch so gehauen, 탁자를 탁 치시면서 hat er so auf den Tisch gehauen 저를 보고는 절대 두려워하지 마. 그런 거예요. und er sagte zu mir, fürchte dich niemals, 하나님 반드시 도와. denn Gott wird dir helfen. 여러분 그때 저는 박 목사님한테 내가 어렵다, 돈이 없어서 힘들다, 어렵다는 소리 한마디도 안 했거든요. Aber zu dem Zeitpunkt hatte ich kein einziges Wort darüber verloren gehabt, dass ich es schwer habe, weil wir kein Geld haben und so weiter. 진짜 어렵긴 어려웠지만은 진짜 목사님한테는 진짜 한마디도 제가 그런 이야기를 안 했어요. Wir hatten es zwar wirklich schwer, aber ich hatte kein einziges Wort darüber verloren gehabt vor ihm. 솔직히 마음에서야 막 하고 싶은 마음이 막 일어나죠. Natürlich wollte ich ehrlich sein und ich wollte auch ihm alles sagen. 목사님 좀 도와주십시오. Ich hätte am liebsten gefragt, Pastor, 하고 hilf 싶은 uns. 마음이 막 올라오지만은 Natürlich wollte ich ihm das fragen, 그게 아니잖아요. 아닌 걸 알잖아요. aber wir alle wissen, das ist nicht der richtige Weg. 우리가 뭘 배웠습니까? Denn was haben wir gelernt? 하나님을 의지하는 걸 배웠잖아요. Wir haben gelernt, auf Gott zu vertrauen. 아무 말도 안 했는데 Ich habe gar nichts gesagt. 목사님 절대 두려워하지 Aber 마라. Pastor sagte, fürchte dich niemals, 하나님 반드시 도우신다. denn Gott wird unbedingt helfen. 그 얘기를 듣는데 제 마음에 너무 큰 힘이 생기는 거예요. Und diese Worte schon beim Hören haben sie mir große Kraft gegeben. 그렇지 하나님 도우시지. Natürlich, Gott, er hilft uns. 왜 내가 걱정하고 있어? Wieso mache ich mir überhaupt Sorgen? 왜 내가 책임을 져려고 해? Warum versuche ich, verantwortlich für etwas zu sein? 하나님이 일을 하시는데 Aber Gott tut es. 그래 제 마음에 하나님께 온전히 맡기게 됐습니다. Und da habe ich aus ganzem Herzen all die Dinge auf Gott übertragen. 우리 매일 나갔어요. Und wir sind jeden Tag rausgegangen. 삼성 회사도 가고 Wir waren bei Samsung, LG에도 가고 wir waren bei LG, 현대도 wir 가고 waren bei Hyundai. 가서 저도 성경을 들고 가서 보여줬어요. Und ich bin da mit der Bibel hingegangen und habe ihm die Stelle gezeigt. 이 말씀 보여준 거예요. Ich habe ihm diese Stelle gezeigt. 하나님 못 본 채 하지 말라고 했습니다. Gott sagt, wir sollen nicht entziehen. 우리 우크라이나 학생들 도웁시다. Lasst uns den Ukrainern helfen. 사역자들로 성도들이 교회들을 막 방문하기 시작했어요. Und die Geschwister und die Pastoren haben dann andere Gemeinden besucht. 아프리카 교회도 가고 Auch afrikanische Gemeinden, 인도 교회도 가고 indische 중국 Gemeinden, 교회도 가고 chinesische Gemeinden. 교회들이 우리를 돕기 시작하는 거예요. Und die Gemeinden haben angefangen, uns auszuhelfen. 사람들 우리를 돕기 시작하는 거예요. Und die Menschen haben angefangen, uns zu helfen. 진짜 여러분 기적이 일어난 겁니다. Und es geschah ein wirkliches Wunder. 우리가 진짜 처음으로 5만 유로를 후원을 받은 거예요. Zum ersten Mal in unserer Geschichte haben wir 50.000 Euro Spenden bekommen. 더 놀라운 거는 Und erstaunlicherer, 비행기표 사는 게 진짜 이거는 불가능했습니다. die Flugtickets zu kaufen, das war wirklich unmöglich. 네, 결국 비행기표를 샀어요. Aber zuletzt haben wir die Flugtickets gekauft. 한국 가기 3일 전에 비행기표를 딱 다 산 거예요. Wir haben alle Flugtickets 3 Tage vor Abflug gekauft. 학생들한테 이야기를 했는데 Ich habe es den Menschen gesagt. 학생들이어서 연습하고 있는데 불러다가 이야기를 했어요. Es war an einem Moment, wo die ganzen Schüler, die waren hier am Trainieren.
그렇게 학생들이 기뻐하는 거예요. Ich habe sie versammelt und es ihnen gesagt und sie waren so 박수 glücklich. 치고 Sie haben applaudiert 어떤 학생들은 막 울기도 하고 und dann gab es einige, die haben geweint. 진짜 그 감동을 잊을 수가 없어요. Und ich war so berührt, dass ich es bis heute nicht vergessen kann. 그리고 우리가 한국의 댄스 대회에 참석을 했고요. Und dann haben wir in Korea an dem Tanzwettbewerb teilgenommen. 여러분 그해 세계 많은 댄스 팀들이 왔지만 Und in dem Jahr waren ganz viele Tanzteams da. 정말 하나님이 우리를 보내서 우리가 한국에 가게 됐고 Und Gott hatte uns gesandt nach Korea. 댄스 대회를 했는데 Und wir waren beim Tanzwettbewerb. 그래가지고 여러분 우리가 한국에 뉴스, TV, 방송국 여기에 다 나왔어요 우리 그때. Und dadurch konnten wir in den koreanischen Zeitungen, in den Fernsehen und Rundfunk berichtet werden. 유명한 팀이 된 겁니다. Und sie wurden zu einem berühmten Tanzteam. 여러분 진짜 우리가 인생을 살다 보면 이 사점을 만날 때가 너무 많습니다. Und in unserem Leben haben wir oft Punkte, wo wir an einem Totenpunkt sind. 사점이 있었지만 Und wir hatten diese Totenpunkte. 여러분 이 사점을 넘어갈 수 있는 힘이 하나님을 의지하는 거예요. Aber die Kraft, die Totenpunkte zu bewältigen, kommt von Gott. 하나님의 약속을 믿는 겁니다. Kommt daraus, dass wir auf das Versprechen Gottes vertrauen. 쫓아가라. Jage ihnen nach 네가 반드시 미치고 정령도로 찾으리라. und du wirst sie erreichen und für Rettung sorgen. 여러분 왜 피곤합니까? Warum sind wir müde? 안 피곤한 사람 어디 있습니까? Ich meine, wer ist denn nicht müde? 피곤함을 이길 수 있는 사람이 있습니다. Aber dann gibt es Menschen, die können die Müdigkeit bewältigen. 부담을 넘어가는 사람이 있습니다. Und es gibt Menschen, die können diese Belastung überwinden. 하나님의 약속을 믿는 사람입니다. Und das sind die Menschen, die an Gottes Versprechen 예, glauben. 이번에 우리 또 댄스팀이 한국에 갑니다. Und auch dieses Jahr wird unser Tanzteam nach Korea gehen. 댄스팀이 만들어진 거나 지금까지 모든 과정을 볼 때 하나님이 우리를 인도하고 계십니다. Und wenn wir uns anschauen, wie sich das Tanzteam gegründet hat und wie es sich weiterentwickelt, können wir sehen, wie Gott uns formt. 반드시 정령 미치고 반드시 도로 찾으리라. Du wirst sie unbedingt erreichen und du wirst Rettung 하나님 kriegen. 우리 댄스팀을 통해서 정말 이 유럽에 큰 일들을 이루어 주실 줄 믿습니다. Und ich glaube daran, dass Gott durch das Tanzteam für große Werke in Europa sorgen wird. 여러분 사점이 없는 사람 없습니다. Liebe Geschwister, es gibt keinen, der keinen Totenpunkt hat. 하지만 약속을 의지해서 여러분 약속을 믿음으로 넘어갈 수 있습니다. Aber man kann durch den Glauben an Gottes Verheißung die Dinge überwältigen. 반드시 하나님 도우셔. Und Gott wird helfen. 내가 가면 아내하고 자식들이 얼마나 기뻐할까. Und wenn ich hinkomme, werden sich meine Frau und meine Kinder so freuen. 여러분 약속이 이루어졌을 때를 생각해 보십시오. Und bitte stellen Sie sich vor, wie es sein wird, wenn die Verheißung in Erfüllung geht. 머무를 수가 없을 겁니다. Dann kann man nicht zurückbleiben. 기도하겠습니다. Lassen Sie uns beten. 하나님 감사합니다. Herr, ich danke dir. 오늘 또 우리가 주의 말씀으로 함께 교제를 나누었습니다. Mit dem Wort Gottes konnten wir zusammen in Gemeinschaft treten heute. 하나님 성경 말씀이 그냥 종이에 적혀진 내용 그냥 이야기가 아니라 Und das Wort Gottes ist nicht irgendein Wort, das in der Bibel geschrieben steht. 하나하나가 하나님의 약속이고 하나님의 마음인 것을 믿습니다. Und wir glauben daran, dass jedes einzelne Wort eine Verheißung Gottes ist und wir glauben daran. 하나님 오늘도 성도들 중에 절망 속에 또 어려운 형편 속에 있는 분들도 있을 겁니다. Und bestimmt gibt es unter den Geschwistern Menschen, die gerade in großen Schwierigkeiten oder in großer Verzweiflung sind. 어디로 가야 할지 어떻게 해야 될지 몰라 주저하고 있는 분들이 있을 겁니다. Es gibt bestimmt Menschen, die sich gerade fragen, wohin sie gehen müssen, die gerade frustriert sind oder sich nicht wagen, voranzugehen. 하나님 그들에게 힘을 주시고 Aber Herr, gebe ihnen Kraft 여호와로 말미암아 용기를 얻게 하시고 und gebe ihnen Mut durch den Gott, dem Herrn. 부솔 시내를 건너서 하나님 뜻을 이루게 해 주시옵소서. Und bitte verleite sie dazu, dass sie den Bach Besor überqueren und den Willen Gottes in Erfüllung bringen. 감사합니다. Ich danke dir. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Im Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen.